Ausflug in die Geschichte des Goldbergbaus in Rauris. Vor etwa 4000 Jahren wurde das Tauerngold entdeckt. Der Fund einer Serpentinlochaxt lässt darauf schließen, dass schon in der Jungsteinzeit in den Hohen Tauern nach Gold gegraben wurde. Auch Kelten und Römer kannten und nutzten die Gold-, Silber- und Bleivorkommen rund um Kolm, Saiguren und das Rauriser Tal. Ende des 13. Jahrhunderts begann die Hochblüte des Goldbergbau im Bereich Rauris-Kolm-Saiguren. Der Name Kolm-Saiguren allein sagt schon viel über die Nähe und den Bezug zum Bergbau aus. Kolm entstand aus dem mittelhochdeutschen Wortstamm Kolben, also ein Ort, wo eine Kolbenstadt war und Erz gegossen bzw. zerkleinert wurde. Zu dieser Zeit der Rauriser Goldgewinnung wurden 10% des Weltvorkommens an Gold im Rauriser Tal gewonnen. Saiguren ist wahrscheinlich slawischen Ursprungs, denn Kärntner Slawen besiedelten in der Vorzeit als erste Menschen kontinuierlich das Rauriser Tal und Saigoro bedeutet im Slawischen Hinterberg. Am Ende des 14. Jahrhunderts waren in Salzburg erstmals im großen Umfang Goldgulden aus Tauerngold geprägt worden und noch um die Wende zum 16. Jahrhundert wurde das Land als das Peru der alten Welt bezeichnet. So wuchs in Rauris als Vorort zum Talschluss zu einer mittelalterlichen Großsiedlung mit über 3000 Bewohnern heran. Mit dem Abzug der Römer in der Völkerwanderungszeit kam die Arbeit in den Goldgruben gänzlich zum Erliegen. Im Jahre 719 sollen alle Bergbaue im Sonnenblickgebiet wieder geöffnet worden sein. Im 12. Jahrhundert wurde das Tauerngold als Münzmetall nachweislich verwendet. Ob Kelten und Römer ihre Münzen aus Tauerngold fertigten, ist nicht bewiesen. Aufgrund der Gussformen für Goldbarren vom Magdalensberg spricht die Wahrscheinlichkeit dafür. In der Folgezeit wurde das Tauerngold zu einem der wichtigsten Münzmetalle im alpenländischen Zahlungsverkehr. Die Herzöge Albrecht II., Rudolf IV., Albrecht III., die Grafen von Götz und der Salzburger Erzbischof Pilgrim XII. Führten Goldmünzen aus dem in den Tauernbergen geförderten Metall, vornehmlich den Florentiner Prägungen ähnlich Goldgulden. Münzstätten waren Salzburg, Linz und vor allem Judenburg, wo das Tauerngold vermünzt wurde. Die Verhältnisse im Goldbergbaugebiet ähnelten in der Frühzeit in vielen jenen, die einige Jahrhunderte später am Sacramento oder am Klondike herrschten. Neben den legalen Goldwäschern gab es Hunderte, die illegal nach dem Gold gruben und einander die Beute streitig machten. Für das Jahr 1031 sind Zusammenrottungen von Knappschaften verbürgt, die erst nach blutigen Metzeleien niedergeschlagen werden konnten. Öfters kam es vor, dass die Bergleute diesseits und jenseits des Tauern einander wechselweise überfielen, die Knappen erschlugen, die Gruben zuwarfen und das vorrätige Erz mit sich schleppten. Zur ersten mittelalterlichen Hochblüte des Tauerngoldbergbaus kam es in der zweiten Hälfte des 14. Jahrhunderts. Für diese Zeit kann, so vermuten Experten, eine durchschnittliche Jahresgewinnung von 50 Kilogramm Gold angenommen werden. Zur Hochblüte der Rauriser Goldgewinnung wurden 10% der weltweiten Goldproduktion in der Goldberggruppe geschürft. Zahlreiche Spuren des historischen Bergbaus zeigen sich heute noch in greifbarer Nähe. Dutzende Stollen, teilweise verfallene Knappenhäuser, das Rathaus in 2161 Metern Höhe, eine Waschanlage, das Bremerhäusel in 2331 Meter Höhe und andere Reste der Bergmannszeit sind heute auf dem Rauriser Tauerngold-Rundwanderweg zu sehen. Vom Neubau herab war eine Sachzieherriesen angelegt. Der Bocksamsteig ging von Kolm in das Ritterkar und zur Goldzeche hinauf. Laut der Geschichtsschreibung wurden in der Zeit von 1450 bis 1570 in diesem Gebiet ca. 830 Kilo Gold gewonnen. Der Goldabbau und der damit verbundene Wohlstand erregte auch die Aufmerksamkeit der Salzburger Erzbischöfe und Landesherren. Am 9. April 1616 wurde dazu ein Domkapitel verfasst und die Zukunft des Montanwesens neu geordnet. Darin beschrieben wurde der Vorschlag zum Ankauf des Länderhandel, das ist privater Handel, durch die Erzbischöfe und Landesherren. Dies auch deshalb, da man so auch die ungeliebten protestantischen Gewerken los wurde. So wechselte 1618/19 das neue Ära an das Herzbistum Salzburg.
Ära war damals die Bezeichnung für die Wirtschaftsbetriebe des Staates. Die Hochblüte des Goldbergbaus war allerdings zu dieser Zeit schon vorbei und die Fördermengen von vorigen Jahrhunderten wurde nie mehr erreicht. Auch die 1804 erfundene Aufzugmaschine brachte keinen entscheidenden Durchbruch mehr. Die erste Aufzugmaschine fand 1833 im naheliegenden Kolm-Seigur ihre Anwendung und erleichterte den personalintensiven Sackzug zu Tal und den teuren Bergtransport von verschiedensten Betriebs- und Bedarfsartikeln hinauf zu höher gelegenen Stollen. In Kolm-Seigur wurde diese Aufzugmaschine eingesetzt und sollte den Bergtransport von Betriebs- und Bedarfsmitteln erleichtern. Auch der personalintensive Sackzug wurde durch die Maschine ersetzt. Das grundlegende Produktionsschema blieb jedoch über viele Jahrhunderte gleich. Das reine und unreine Erz wurde aus den Bergwerkstollen heraus transportiert und das unreine Erz durch Pochen, eine Form des Mahlens, zerkleinert und gewaschen. Eine weitere Trennung wurde durch die sogenannte Amalgamation erreicht, wobei beim Schmelzvorgang Quecksilber zugesetzt wurde und so bei der letzten Stufe die berühmten Goldkugeln hervorgebracht wurden. Danach wurde das sogenannte Quickgold noch einmal geglüht und gepresst und nachdem es den Zustand des Waschgoldes erreicht hatte, konnte es auch schon der Vermünzung zugeführt werden. Die fortgeschrittenen Produktionsprozesse waren zum Großteil an gewisse Verarbeitungsstätten, sogenannte Schmelzhütten, gebunden, was oftmals einen weiten Transport des Erzes bedeutete. Es musste zuerst aus dem Berg heraus befördert werden und dann hinunter in das sich in den Jahrhunderten immer weiter entfernende Tal.